Hallo und willkommen beim neuen Champion Spotlight, heute mit Diablo. Ich habe einen 4-Stern Diablo mit Max Signaturlevel durch das Content Creator Program von Kabam bekommen und er wird mir am Ende der Woche wieder von meinem Account entfernt. Also, der Braumeister hat 14.559 Leben und 1.150 Angriff. Das heißt in allen Maßen durchschnittlich. Aber durch seine Gebräue kann er sich verstärken und wie das geht, das schauen wir uns jetzt an. Vorneweg, ich bin noch nicht ganz überzeugt von seinem Schaden über längere Fights bzw. in längeren Visionen. Wenn ihr Fehler in meinem Guide findet, schreibt mir in den Kommentaren und ich werde versuchen, diese einzuarbeiten. Nun zum Spotlight. Diablo ist ein sehr komplexer Champion, deswegen müssen wir uns zuerst die Grundlagen ansehen. Starten wir mit dem Einfachen. Er nimmt 35% reduzierten Schaden von Vergiftungen und wenn er vergiftet ist, erhöht sich sein Angriff und er bekommt 20% mehr Energie. Ich habe auch versucht, meine Meisterungen anzupassen und mittels flüssigem Mut mehr Schaden rauszuholen. Ich bin trotzdem noch nicht ganz überzeugt. Jetzt wird schon schwieriger. Diablo braut sich je nach Einstellung eines der 4 Gebräu: Glutsegen, Gegenstrom, Lebensnaht und Eisenhaut. Durch Glutsegen verursachen Diablos Angriffe zusätzlichen Energieschaden und pro Buff auf den Gegner noch zusätzlich 20% mehr Schaden. Das Gegenstromgebräu gibt ihm 110% eines Kraftbalkens und außerdem haben seine Angriffe für die Dauer des Gebräus eine 25%ige Auslöschchance. Das Lebensnahtgebräu heilt Diablo für ungefähr 5-6%, außerdem wird die Regenerationsrate für 12 Sekunden um 2% erhöht. Das letzte von Diablos Gebräu, Eisenhaut, verdoppelt fast seinen Angriff und er wird lähmungsimmun. Alle Gebräue sind 12 Sekunden aktiv. Und jetzt kommen wir zu einem Teil, der etwas gewöhnungsbedürftig ist, da diese Mechanik noch neu im Spiel ist. Zu Beginn jeder Mission startet Diablo mit 16 Gebräu, 4 von jeder Sorte. Ein Gebräu kann entweder in der Auswahl sein, gebraut sein oder aktiv sein. Links oben ist ein Indikator, welches Gebräu derzeit in welchem Modus ist. Mit leichten Attacken, egal ob Treffer oder in den Block, kann Diablo durch seine Gebräuauswahl wechseln. Die Reihenfolge ist da immer dieselbe: Glutsegen, Gegenstrom, Lebensnaht, Eisenhaut. Das heißt, wenn man beim Start einer Combo Glutsegen hat und eine mittlere und dann 4 leichte Attacken macht, hat man einmal das ganze Sortiment durchgeschaltet und man kommt wieder zu Glutsegen. Wenn man die Auswahl getroffen hat, kann man die Combo mit einer mittleren Attacke abschließen, dann wird das Gebräu zubereitet und steht nach 3 Sekunden zur Aktivierung zur Verfügung. Wie man das richtige Gebräu auswählt, ist für mich derzeit noch das Schwierigste. Wenn man sich unsicher ist, vorher richtig Auswahl treffen und dann direkt mit 2 mittleren Attacken das Gebräu zubereiten. Nach dem Zubereiten kann Diablo sein Gebräu konsumieren und dadurch die vorhin besprochenen Effekte aktivieren. Wenn Diablo ein Gebräu konsumiert, dessen Effekt noch aktiv ist, so wie hier, dann wird eine Selbstvergiftung ausgelöst, die 731 Schaden verursacht und Heilungseffekte um 30% reduziert. Wie vorhin erwähnt, erhöht sich aber Diablos Angriff und Kraftzufuhr, wenn er vergiftet ist. Zur schweren Attacke. Wenn man eine schwere Attacke auslöst, während ein Gebräu zum Konsum bereitstehen würde, dann wird dieses vor dem Gegner zerschmettert und vergiftet diesen und verursacht 1520 Direktschaden und seine Heilungseffekte werden um 30% reduziert. Schauen wir uns nun seine Spezialattacken an. Bei Diablos SK1 springt Diablo zurück und beginnt sich zu heilen. Wenn er am Ende der SK1 ein fertiges Gebräu zur Verfügung hat, wird dieses konsumiert. Da es am Ende konsumiert wird, kann er auch noch während der Dauer der SK1 das Gebräu fertig brauen. Zur SK2. Die SK2 ist unabwehrbar und verursacht zusätzlichen Schaden, je nachdem wie viele Gebräue er aktiv hat und auch pro aktiven Vergiftungseffekt. Richtig kombiniert kann man damit guten Schaden erreichen. Die SK3 ist für den Aufbau gut. Wenn Diablo ein Gebräu gebraut hat, wird es während der SK3 konsumiert und je nachdem welches Gebräu es war, bekommt Diablo permanente Buff, welche leider keinen Indikator haben. Bei Glutsegen oder Eisenhaut wird der energiebasierende Schaden erhöht und bei Gegenstrom und Lebensnaht erhöht sich die Regenerationsrate um 10%. Zu den Synergien. Die Synergien sind noch nicht komplett, aber die 4 grundlegenden Synergien bewirken, dass er nach einem Sieg einen Stack des jeweiligen Gebräus wiederbekommt. Das ist besonders bei Missionen sehr wichtig, da er doch relativ schnell die Gebräue aufgebraucht hat. Gut finde ich die Fluchverlängerung für Loki mit seiner Synergie, außerdem bekommen alle Champs 6% erhöhten Schaden, wenn das Ding im Team ist. Jetzt nochmal ein paar kurze Kämpfe, um zu zeigen, wo ich finde, dass er nützlich ist. Gegen Gegnern mit vielen Debuffs kann er richtig aufgebaut richtig hohen Schaden austeilen.
Meine Sorge ist, ob es das wirklich gut umsetzbar ist, weil es in einem Kampf nur zweimal erreicht werden kann. Und für die restliche Mission hat man dann schon eine Menge Gebräu verbraucht. Wie man hier sieht, stapel ich 2 Glutsägen-Buffs, um mich selbst zu vergiften und den erhöhten Schaden aufgrund der Menge der Buffs beim Gegner zu erhalten. Kombiniert mit der SK2 erreiche ich hier fast 60.000 Schaden. Was noch dazu kommt, für die 12 Sekunden, die der Glutsägen-Buff aktiv ist, verursachen auch die normalen Angriffe zusätzlichen Energieschaden, der sehr hoch sein kann, wie man hier sieht. Wenn man die Gegenstromgebräu konsumiert, kommt man schnell auf eine SK und außerdem haben seine Angriffe eine Chance auf Auslöschen. Aber die 25% sind zu gering, um wirklich verlässlich zu sein. Was besonders bei ihm hervorsticht, ist außerdem die Heilung. Wie man hier sieht, kann man sich mit der SK1 und in Kombination mit Lebensnahtgebräu auch schnell wieder hochheilen. Das Problem für längere Missionen sind immer wieder die 4 Gebräue, die nur zur Verfügung stehen. Ich hoffe, mein Spotlight hat euch gefallen. Wenn ihr irgendwas findet, was ich übersehen habe oder was ihr glaubt, dass man besser machen könnte, schreibt mir in den Kommentaren und ich werde versuchen, diese vielleicht in einem